Die Moorgeister Es war Winter und schon früh dunkel. Der Großvater saß in seinem Sessel am Ofen und erzählte den Dorfkindern Gruselgeschichten vom Wimmern im Moor und Moorgeistern. Die Kinder hockten vor ihm auf dem Boden hörten aufmerksam zu und gruselten sich. Eine Geschichte handelte von einem jungen Mädchen aus dem Dorf, das hier im nahen Moor verschwunden war. Es wurde nie wieder gesehen. Heiner war zehn Jahre und glaubte nicht so richtig an solche Geschichten. Er wollte sich selbst davon überzeugen und ging am nächsten Tag, als es zu dämmern begann, zum Moor. Dort war es still. Er konnte nichts Besonderes entdecken. Die Dunkelheit kam überraschend schnell. Heiner fand den Weg zurück nicht mehr. Er hatte sich verlaufen. Jetzt hörte er es. Das Wimmern im Moor. Helle Gestalten wie Rauchschwaden flogen umher. Heiner fürchtete sich. Er machte einen Schritt rückwärts, fühlte einen Baum hinter sich und klammerte sich an den Stamm. Bitte hilf mir, rief er in seiner Angst. Bei mir bist du sicher, hörte Heiner dem Baum flüstern. Er spürte Arme, die ihn umschlangen und in das Innere des Baumes schoben. Heiner rutschte in die Hocke und umschlang seine Knie. Der Baum wird mich beschützen, dachte er, und schlief ein. Es war schon hell, als er erwachte. Still war es im Moor. Nichts rührte sich. Heiner saß an den Stamm einer Eiche gelehnt und erinnerte sich an alles. Er stand auf und legte seine Arme um den Baum. Du hast mich beschützt. Danke. Jetzt werde ich dich beschützen. Niemals sollst du gefällt werden. Im Dorf hatten sie Heiner schon vermisst. Er erzählte, was er im Moor erlebt hatte und wie ein Baum ihn beschützte und er zum Dank dem Baum versprochen hatte, dass dieser nie gefällt werden sollte. Alle Dorfbewohner waren damit einverstanden. Die Mooreiche wurde zum Schutzbaum erklärt. Sie durfte niemals gefällt werden. Diese Mooreiche gibt es immer noch. Sie ist groß und stark geworden. Auch das Wimmern im Moor ist bei Dunkelheit noch immer zu hören. Und sie huschen umher. Die Moorkeister. Die Moorkeister die Moorkeister in die Moorg bin ja Untertitelung des ZDF, 2020